Starfam Late Night Mit Jessi und Anna Du kriegst jetzt hier was von mir aufgesetzt Okay Womit du nicht frixen kannst, nicht schummeln kannst Wir werden mal noch sehen, welche schummelt Du deine Ohren riecht Soll ich das mal selber machen? Komisch Okay, siehst du noch was? Sag mal, wie viele Finger zeige ich denn gerade? Ich glaube, du zeigst mir einen Finger Und zwar den, den du mir immer zeigst Den wird nicht länger Ja Gut, Anna sieht nichts mehr So, warte Ich stelle jetzt hier was hin, aber du darfst noch nicht rauslegen Es fehlt noch was Das Wichtigste fehlt Das gehört auch dazu Alles gut, siehst super aus So, dann mach jetzt mal das, was du am allerbesten kannst Liebe Anna Sauf Und, warte Und, äh, orakele mal ein bisschen für uns Was machst du denn? Nichts Ja, jetzt mach doch mal Ist schon gut Hm, also das ist definitiv das deutsche Bier Hm, also das ist definitiv das deutsche Bier Hm, Kopfballtor von Thomas Lula in der zwölf Minute Schweinsteiger spielt von Anfang an Gut so Ähm Jogi Löw bohrt in der Nase Und das Endergebnis ist 2 zu 0 für Deutschland Ja Ja Das, damit lässt sich doch arbeiten Und das, äh Warte Noch nicht ganz fertig Ne Wirst du ja gleich sehen Ich trinke mal aus, ja So Ja, trink Gut Bravo Anna, das ist dein Applaus Das hast du richtig gut gemacht Darf ich die Brille jetzt wieder abnehmen? Du bist ein tolles Orakel Und ja, wir befreien dich jetzt von deiner Last Das ist halt notwendig Du bist Du bist ein Bier-Orakel Das kannst du nicht machen Wenn die das zu Hause sehen Lassen mich nicht mehr ins Land rein Du, siehst und du Ja, ihr solltet mal froh sein Dass hier überhaupt irgendeiner bei der DM mitmachen darf von euch Ja Star FM Late Night Mit Jessi und Anna Sie können nichts Und wissen trotzdem alles besser als wie du